Weit öffnet sich das Tal Richtung Süden. Das Grün der Berge changiert in der warmen Frühlingsluft zwischen Oliv, Türkis und Opal. Dazwischen unzählige Felder und Gewächshausreihen, von fleißigen Händen frisch bestellt. Durch diese fruchtbare Ebene hindurch fließt eine der wichtigsten Wasseradern des Landes, der Yongsan-Fluss. Der Sage nach wuchs hier oben in den Bergen einst ein junger Drache heran. Als er die Höhle seiner Geburt mit lautem Flügelschlag verließ, machte er die Quelle des Flusses frei. Und fortan bahnte sich das Wasser seinen Weg ins Tal. Heute bildet ein künstlicher Staudamm zwischen den dicht bewaldeten Schluchten ein großes Wasserreservoir. Auf seinem weiteren gut 100 Kilometer langen Weg zum Gelben Meer durchquert der Yongsan als erstes den Ort Tamyang. Tamyang, Kreisstadt des gleichnamigen Landkreises, knapp 15.000 Einwohner. In den Ladenstraßen sitzen ältere Frauen auf dem Gehweg und preisen Gemüse, Kräuter und frisch geschnittene Bambussprossen an. Die armstarken, rötlich-braun schimmernden Bambustriebe sehen aus wie riesige, ungeschälte Maiskolben. Als Grundlage für viele traditionelle Speisen fehlen sie derzeit in keiner von Tamyangs Küchen. Unweit des Yongsan-Flusses, an dessen Uferpromenade sich zahlreiche Imbissstuben und Restaurants angesiedelt haben, führt eine Brücke hinüber zu dem zentralen Bambuspark der Stadt. Anfang des Jahrtausends erst wurde der Hügel mit mehr als 30 Hektar grünem Bambus kultiviert. Inzwischen flanieren im sogenannten Jungnokwon auf kilometerlangen abgesteckten Wegen jährlich über 1 Million Besucher durchs Gehölz. Ich komme aus Seoul, ich bin hier, um etwas Ruhe zu finden und auch lecker zu essen. Tamyang ist ja berühmt für seinen Bambuswald, also die Bäume sehen, die Augen entspannen und einfach erholen. Ein schöner Ort für Zweisamkeit, meint diese Besucherin aus Gwangju. Und ihr kanadischer Freund ergänzt: Hier kann man gut sein Wochenende verbringen, frische Luft schnappen und Fotos von diesen herrlichen Bäumen machen. Wirklich ein toller Zufluchtsort vor der Stadt. I think because we don't get to see bamboo trees in our own country. In Singapur, wo ich herkomme, sieht man wenig Bambus. Daher ist es schön, hier einmal diese spezielle Kulisse zu erleben. Das Rascheln der Bambuszweige vermittelt Gelassenheit und Frieden. Andererseits fühlt man sich fast wie in einem chinesischen Martial Arts Film. Bambus ist ja eine ganz besondere Pflanze. Dr. Dirk Fündling, 1,90 Meter, kräftige Statur, kurzes graues Haar. Sieht irgendwie aus wie ein Baum. Die Botaniker sagen, es ist ein Gras, aber nur sehr viel größer. Der 60-jährige frühere Berliner lebt schon länger in Tamyang, hat sogar die koreanische Staatsbürgerschaft. Er ist ehrenamtlich in diversen Verbänden rund um den Bambus engagiert. Was auffällt, ist, dass Bambus sehr viel schneller wächst als normale Bäume. Bis zu 1,25 Meter pro Tag. Das muss man sich mal vorstellen. 1,25 Meter pro Tag wächst ein junger Bambusschößling bis zu einer Endhöhe dann von 17, 18 Metern. Wahrlich genug, um dabei zuzuschauen. Die Frage ist, ob ein so schnelles Wachstum nicht auch zu hören ist. Ein kleiner traditioneller Pavillon am anderen Ende des Parks. Im Schneidersitz bearbeitet Fächermeister Kim Dae-sok kleine Bambusholzstreifen. Mit einem scharfen Messer kürzt er sie paketweise auf Länge
und verjüngt sie dann am anderen Ende um 2/3. 대나무 크는 소리요. 그 소리를 관심 있게 들어보들 못했습니다. Wachstumsgeräusche habe ich bisher noch nicht gehört. Ein Rauschen in den Blättern gibt es natürlich. Aber wenn man die Sprösslinge wachsen hören will, dann müsste man wahrscheinlich einen ganzen Tag lang dort lauern. Im Vorbeigehen wird das sicher nichts. Der Kunsthandwerker wendet sich einem gewölbten Holzblock zu, betupft und bestreicht darauf die schmale Seite der Bambusstreifen mit Reismehlkleister. Stück für Stück klebt er die Fächerspeichen nun im Halbkreis auf weißes, halbrund ausgeschnittenes Maulbeerpapier, das wie eine Ziehharmonika gefaltet ist. 지금 저 그늘 밑에서 좀 기다려보세요. 지금 죽순이 싹 나와 있거든. Aber warten Sie ruhig mal eine Weile im Schatten. Die Sprösslinge sind ja gerade überall frisch rausgekommen. Die Sonne strahlt und der Wind weht. Wenn dann die äußeren Schalen abfallen, könnte man vielleicht was hören. 어찌면 되겠네요. 한 30분이라도 그 옆에 보세요. Mit gekonntem Schwung öffnet und schließt der Meister die neuen Fächer zur Probe und wendet sich dann dem nächsten Exemplar zu. Kunstgewerbliches aus Bambus wird heute überwiegend an Touristen verkauft. Und die sind an diesem herrlichen Wochenende zahlreich gekommen. Die Vorstellung, ob und wie der um sie herum sprießende Bambus vielleicht klingen mag, überrascht jedoch selbst die Einheimischen unter ihnen etwas. 소리를 낸다고요? 저 처음 듣는 얘기인데. 정확하게 저도 한국 사람인데 대나무가 태어날 때 어떻게 In der Fantasie der Koreaner könnte es sich aber vielleicht so anhören. 쭉쭉쭉쭉쭉 뭐예요? 기니까 그런 소리는 안 내겠어요. 휙휙? 글쎄요, 바스락바스락? 쑥쑥? 잘 모르겠어요. 싹싹 소리를 내면서 올라옵니까? 이렇게 쭉쭉. 쭉쭉이라도 쭉 대나무 같다 이거. 대나무 쭉. 예. 좋아하세요. 쭉쭉 소리. Diese Besonderheit von Bambus im Wachstum, in der Art des verholzten Halmes, hat die Menschen seit Jahrhunderten begeistert. Begeistert deshalb, weil Bambus sehr vielseitig verwendbar war. Ganz anders als normales Laub- oder Nadelholz ist das Bambusmaterial sehr biegsam, sehr zäh, sehr elastisch. Alles Eigenschaften, die eben ermöglichen, daraus Körbe zu flechten, Matten zu flechten etc. Ein Dorf am Rande der Stadt. Hinter einem hellblauen Tor aus Blech liegt der Hof von Korbmacher Nam Sang-bo. Gerade spaltet der drahtige Mann mit einem dicken Messer ein grünes, 8 Meter langes Bambusrohr. Etwa alle 40 Zentimeter muss er hierfür die sogenannten Nodien durchschlagen, die stabilisierenden Knoten im Halm. Das kostet Kraft, aber die Handgriffe sitzen. Erst halbieren, dann vierteln, dann achteln. Immer weiter teilt der Grauhaarige die langen Streifen, bis sie schließlich nur noch wenige Millimeter stark sind. 그때는 옛날에 해방되기 전에 제2차 대전 때 Vor der Befreiung von den Japanern gegen Ende des Zweiten Weltkrieges habe ich schon diese viereckigen Proviantboxen für die Soldaten der Luftwaffe gemacht. Die Leute haben die mit ins Flugzeug genommen und uns Reis dafür gegeben. Ich ging damals noch zur Schule. Die Lebensmittel waren knapp und wertvoll. Ungefähr 70 Jahre müsste das jetzt her sein. Der heute 82-Jährige mit dem freundlichen Gesicht hat sein Sortiment seither nur wenig erweitert. Hübsche, schlichte Körbe in verschiedener Größe mit Deckel. Das Prinzip der Herstellung in manueller Handarbeit blieb dabei stets unverändert. Je nach Größe mache ich um die 3 Stück pro Tag. Mit den umgerechnet 17 €, die ich dafür bekomme, verdiene ich allerdings so gut wie nichts. Und deshalb wollen auch die jungen Leute das Handwerk nicht fortführen.
그러니까 젊은 사람들이 이 밭을 안 해요. Der Korbflechter geht in sein kleines Atelier. Den Strang der frischen Bambusfasern zieht er durch ein kleines Loch in der Wand zu sich herein und verarbeitet sie zu einem neuen Korb. Ein weiterer von wohl schon zigtausenden in seinem Leben. Der Beruf hat seine Spuren hinterlassen an den Händen und Fingernägeln des alten Mannes. Etwas außerhalb der Stadt, an einer von hohen Metasequoias gesäumten Ausfallstraße, befindet sich die Werkstatt von Musikinstrumentenbauer Kim Jong-hyok. In einem ehemaligen Ladengeschäft türmen sich Trommeln, Flötenrohlinge und Bündel aus Bambusfasern auf dem Boden und in den Regalen. Der Mitvierziger in blauem Sporthemd und legerer Hose tüftelt hier an historisch überlieferten fernöstlichen Instrumenten, wie der Senghang, einer Mundorgel mit 17 Bambusröhrchen. Oder an Eigenkreationen wie diesem Regenmacher aus einem Bambusrohr. Weit geläufiger in Korea sind die alten Perkussionsinstrumente Puk und Jangu, denen er sich am meisten verschrieben hat. Die Fass- und die Sanduhrtrommel sind beim Samulnori, dem Spiel der 4 Dinge, zu hören. Tanz- und Rhythmusdarbietungen, die ihren Ursprung in der traditionellen Musik der Landbevölkerung haben. Eigentlich werden solche Trommeln ja aus dem Holz des Paulownia-Baumes hergestellt. Ein in Korea eher seltenes und teures Material, das sich früher kaum jemand leisten konnte. Unsere Vorfahren hier in Tamyang haben dann eine Methode entwickelt, den Korpus der Trommeln aus Bambusgeflecht nachzubilden. Ich hörte von dieser Tradition und war sofort davon angetan, fest entschlossen, diese alten Bambusklänge wiederzubeleben. Originalinstrumente von früher gibt es keine mehr. Das Wissen um die Trommeln aus Bambus basiert allein auf mündlicher Überlieferung und Vermutung. Dem Instrumentenbauer blieb also nur das Experiment. Das Problem war natürlich, dass ein Resonanzkörper nur dann klingt, wenn er abgeschlossen ist. Bambusflechtwerk aber ist ja eine offene Struktur. Nach langer Überlegung bin ich darauf gekommen, die Innenseite des Korpus mit dickem Maulbeerpapier zu bekleben und damit abzudichten. Und das hat dann nach einigen Versuchen mit den meisten Trommeln auch überraschend gut funktioniert. Aber Kim Jong-hyok, selbst ein passionierter Samulnori-Spieler, hat den Ehrgeiz, den Klang noch weiter zu perfektionieren und zu gestalten. Dabei entwickelt er auch stetig neue Modelle und Bauformen. Dieses Bambus-Trommelkonzert im historischen Bergdorf Muol spielen die Musikerinnen und Musiker in ihren schwarzen Schwertkämpfergewändern dann auch allesamt auf seinen Instrumenten. Zurück in der ländlichen Peripherie von Tamyang-Stadt und unterwegs in einem von zahlreichen privaten Bambushainen. Dr. Fündling inspiziert in einer kleinen Gruppe aus Fachleuten das Wachstumsstadium der Sprösslinge, die auch hier gerade überall aus den von gelblichem Laub bedeckten Boden geschossen kommen. Vielleicht ein guter Ort, um den Bambus wachsen zu hören. Das heißt also, hier wäre zum Beispiel eine gute Stelle, weil die über den Punkt hinaus sind, wo sie langsam wachsen. Oder umgekehrt ausgedrückt, die sind jetzt schon so weit, dass sie dieses sehr schnelle Längenwachstum erreicht haben. Nicht? Da sind welche leichter Zugang. Befestigte Wege wie im städtischen Bambuspark gibt es hier natürlich nicht. Aber der Fachmann sieht sofort,
dass es sich um einen gepflegten Wald handelt. Normalerweise, wenn es ein wilder wäre, da kommt man ja nicht rein. Ein wilder Bambuswald ist nicht begehbar. Da stehen die also im Abstand von 10 Zentimetern oder sowas. Da kommt also keine Maus durch. Es ist stockfinster da drin, weil das Licht alles von oben abgehalten wird. Und als Mensch hat man da keine Chance reinzukommen. Deshalb überall, wo der Bambuswald genutzt wird, da wird sehr viel herausgeschnitten, sodass es halt etwas lockerer steht, sodass man da auch durchgehen kann und zum Beispiel die Bambussprossen ernten kann. Doch außer ein paar Kühen im Tal ist hier an diesem windstillen Tag kaum etwas zu hören. Zumindest nichts, was mit dem unmittelbaren Wachstum von Bambus in Verbindung stehen könnte. Ein Forstarbeiter ist mit dem Zerkleinern von frisch geernteten Sprossen beschäftigt. Man halbiert sie längs, macht die Schale ab und kocht sie dann ungefähr 1 Stunde vor. Und dann lässt man sie noch 2-3 Stunden im Wasser liegen. Danach kann man sie entweder direkt verzehren, zusammen mit rohem Fisch, oder einlegen als Beilage, oder auch einen kräftigen Sojabohnen-Eintopf davon machen und vieles andere mehr. Emsiges Treiben im Waldrestaurant Zhonglimwon. Die halbe Belegschaft ist bei der Vorbereitung des sogenannten Drachenmenüs. Rund 20 Gäste sitzen bereits an einer 12 Meter langen Festtafel. Inmitten eines wahrhaftigen Märchenwalds aus riesigem Bambus. 2 6 Meter lange Bambusrohre, die in einem länglichen Ofen schmoren, müssen jetzt herausgenommen und serviert werden. Eine duftende Dampfwolke entweicht. 4 Leute hieven das 300 Grad heiße Schmorgut hinüber zu den Tischen, von wo aus die Blicke der Kundschaft schon erwartungsvoll auf das lange Kochutensil gerichtet sind. Mit dem Akkuschrauber wird die obere Hälfte des zweigeteilten Stammes entfernt. Was dann zum Vorschein kommt, lässt Gourmetherzen höher schlagen. Jedes Segment der fast 20 cm starken Röhre beherbergt eine von 10 verschiedenen traditionellen Speisen, allesamt über dem Holzfeuer gegart. Restaurantbetreiber Chae Kyung-nam. Also hier drin haben wir Rippchen, Oktopus, Krebse, Abalonen, Trockenfisch, Muscheln, eingelegtes Rindfleisch, Hühnerfleisch, Eier und Bambusreis. Das Ganze 2 Stunden lang im eigenen Saft geschmort und angereichert mit den Aromen und Mineralien dieser Bambusröhre verschafft ein unvergleichliches Geschmackserlebnis. Letztlich entsteht aber auch durch das gemeinsame Essen hier aus diesem exotischen Gefäß eine kommunikative und gesellige Atmosphäre. Das macht einfach Spaß und das mögen die Leute. Das gastronomische Gesamtkonzept des Zhonglimwon steht also ganz im Zeichen des Bambus. Und davon gibt es hier wahrlich genug. Für den Betrieb seines Restaurants rodet der Wirt um die 3000 Bäume im Jahr. Aber jeder gefällte Baum macht Platz für 10 neue, sagt er. Und die wachsen ja bekanntlich schnell nach. Zur Feier des Tages bringt der 58-Jährige ein besonderes Stück Bambusrohr und schüttelt es stolz. Bamboo Wine. Ein 2000er Jahrgang. Das geschlossene Rohr lagerte in 20%igem Alkohol. Über die Jahre ist dieser in die Hohlräume des Bambus hineindiffundiert und nahm dabei seine Aromen und Mineralien auf. Der Geschmack des bräunlichen Getränks soll an Eichenholzfass und Whisky erinnern, ist natürlich nur viel gesünder. Und darauf stößt man jetzt an. Während sich die Gäste in der Nacht vom Feiern erholen dürften, wachsen im Wald die Sprossen ein ganzes Stück weiter. Und wer früh genug aufsteht, der kann ihn dann hören.
den Klang des wachsenden Grases.